Grüezi miteinander, herzlich willkommen bei Spreidi Facts. Eine neue Partie in Manaus steht auf dem Programm, nämlich USA gegen Portugal. Portugal. Ja, genau. Auf Seite USA der Knut, der Jaco. Jo. Auf Ari. Seite Portugal der Danny und der Marcus. Yes. Yes. Und bald geht es los. Ja. So ein Seich da. Ja, so ist So, jetzt reiss dich zusammen. Schau, schau, das Vogelnest da. Sag mal, was kannst du das rauskriegen? Das Sieht aus wie das Athletikstadion. Ich hätte gedacht, kann man Eishockey spielen, so wäre sicher nicht. Also in echt oder in Gamer? Beides. Aha. Beides gleichzeitig. Ja. Oh, schau, schau, Oh, geht's. America, America, China, Country Road, Country Road. Fuck, we don't know. Frank Buschmann, ja, das ist immer noch Buschmann. Ja, das sind Jahre. Mit dem Cowboy-Uniform. Oh, look. Kann man jetzt da wieder nicht abbrechen. Aber schau. So, jetzt, komm. Also, Jacob Blau. Ich gebe dir Ja, jetzt. noch rot. Ja, und ich gebe Also. nur Retour. Du hast. Jetzt, ich gebe dir nochmal Retour. Okay, ich gebe nicht Retour. Ich gebe dort. Gut. Und ich gebe noch nicht. Ja, Ich gebe jetzt. jetzt dir. Gut. Gut. Ich gebe ihn gerade wieder. Ich habe Gut, Angst. super. Nein. Und jetzt musst du ihn holen. Also Thomas, wir schwätzen nicht, wir machen einfach vor. Ja. Schön. Offside. Schön gewesen. Countryside. So, Oh. lauf, lauf. Also ich lauf. Voll in die Nüsse. Und jetzt ein Konter von den Hamburger Fressen. Führe, Führe, Führe. Führer. Führer. Oh. Das ist schon noch keine. Ah, wieso geht denn dem nicht gerade in die Pfütze rein? Keine Ahnung. Ich weiß nicht, was machen. Nee, keine schlechte Variante. Oh! Nein! Oh, look! Herrköpfler, aber ohne Bein. Ein Diver. Ah! Oh. Ja. Holy dive. Oh, weißt du, Also die Portugiesen. Salzhaus. Das Winterthur. Corona! Nein, ohne Scheiß. Schieß mich so an. Gar nicht. Corona. Haben die wieder Gigs? Jetzt gehen sie fast Ferrari-Turnier. Juni. Ja, das ist ein bisschen weit. First, dann haben sie noch wieder anderen. Ja? Der von den Chambers. Super, oder? Das ist ein Chambers. Ah, 69. Ja. Leck, der hat auch bald das Burnout. Hey. Sind ja alle doppelt beschäftigt. Also, zurück geht's zu unserem Ah, sorry. wir sind auf Sendung. Spiel. Ja. So, lauf jetzt. Das Spiel ist ja wirklich geprägt von taktischem Huren Scheiß. Wo ist der Cristiano? Nein. Nein, aber das ist jetzt Cristiano. knapp gewesen. Wenn ich es nicht besser wüsste, würde ich jetzt sagen, es gibt das 0. Hä? Oh, hat doch viel. Gar nicht gedrückt. Oh. Ja. Macht er gut. Macht er noch besser? Grüß dich. Der Kack. Nein. Oh, weh. Der kackert. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Canacho. Mi, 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 mi. Ja. Ei, ei, ei. Nehmen dem den Sack weg! Ah, sehr schön. das ist ja. Nein, Scheiße! Oh, der kommt, der kommt, der kommt, der kommt. Das ist Gackis eigentlich, ich mache keine tiefe Pässe mehr. Ah, Ich mache nur noch normal. Ich mache immer noch normale. Das Ja, aber irgendwie die Tiefen landen immer beim Gegner irgendwie durch. Ja, du musst, glaub, viel besser Timen. zielen. Ah, Ziele? Ja, das kann sein, ja. Das war so. Du weißt doch, du da mal ein bisschen offensiv einstellen, ja, das wird irgendwie nichts. Oh. Altes Tempo. Was? Ah, was? Oh, fuck. In zwei. Ah, das, Warte schnell, warte schnell, warte schnell. Wir haben da momentan gerade ein Fernsehproblem. Ja, genau. Was ist das? Das ist nach 3 Stunden gestellt. Stellt den Fernseher ab. Ja, was? Also wir sind natürlich nicht schon 3 Stunden im Game, auf dem Fernseher ist so lange gestanden. Ah. Irgendwann müssen wir doch mal uns da durchwursteln. Ja. Wie kommt Scheiß! Oh, ein riesen! Wow. Leck der Niere, Das ist Ausschreitungen. Mein eigener hat sich. Ja. Nein, nicht solche Musik machen. Ja. Ja, Spannend. im Fachjargon würde man sagen, das ist ein hohes Futzspiel. Stimmt. Überall ist jemand. aber- Nur dort nicht. Ja, schön. Ja, komm. Ja, komm jetzt. Kämpfen, kämpfen, kämpfen. Pfeif. Oh, bin ja ich. Hä? Wieso bin Ja. Scheiße. Ich bin unten. Ich habe noch nicht viel gesehen. FIFA ist wirklich ein spezielles Spiel. Sind wir sehr gewohnt, nur mit einem Player Game jetzt. Ja, schon. Ich bin mir gar nicht mehr gewöhnt, dass jemand neben mir hockt. Hinten dran schlafen, das kenne ich aber. Störe ich dich nicht? Nein, das ist vertraut. Ah, jetzt fällt das noch. Nee. Nee. Oh. Oh, ich spüre, jetzt kommt etwas. Ja, aber Nein. Schon wieder. Goalie. Ja, das ist. Das klingt nicht allzu viel, hä? Das muss man da wirklich sagen. Yes. Damn. Was kommt da? Der andere. Schon. Hey! Ich glaube, zurückgeschlagen. Nein, alle Pässe kommen vernuttet. Nein! Hey! Kommt einfach irgendwie durch, Conchita. Oh ja, hättest du gern, hä? Sorry. Offside. Säckle. Gut. Und rein! Nein! Das geht's nicht! Ja komm, hau rein! Nein! Schießt bei mir so nie. Ich habe, glaube, noch nie geschossen. So. Ausser du einen Köpfler oder irgend so Scheiß. Du bist verdammt früh. Oh! Ah, nix gewesen. Ja, das war nichts. Ein kleiner Rempler. Ja. Oh, schau, sogar Vorteil pfeift. Oh oh. Harlem Ramblers. Was ist denn da los? Ja, was macht das? Ist ja wahnsinnig super. Oh. Oh. Ah, scheiße. Ja. Das hasse ich, wenn ich nicht gewinne. Ah, du bist ja mal ehrlich. Gut da gewesen. Das Bretterwürstchen. Dickhead. Gut. Oh, ein Querschläger. Nein! Nein. Kohli. Der Abruf des Jahrhunderts, das gibt's doch nicht. Ein Scheisskuh. Nein, was ist das? Howard. Mr. Howdy Howard. Ja, das wär's jetzt gewesen, ja? Verdammt. Ja, das schaut niemand, glaube So. Ja! Schiri Jakobs, Forza. Ja, wir werden gewinnen. Nein. Schiessen. Nein, so schießt der. Ist das gesehen? Nein! Ja, nein! Ja, wir hätten es eh nicht gemacht. Ja, das zweite 0-0 ist perfekt. Also wir sind euch nicht böse, wenn ihr nicht mehr einschaltet, weil ich würde das auch nicht, aber wer weiß. Ja, mal, ich würde, ja, logisch. Logisch, ich würde einschalten. Also schaltet wieder ein. Nächstes Mal gibt es huere viel Gold. Wiederschauen!